Hi, heute erzähle ich euch was über das Zähneknirschen. Ihr kennt Zähneknirschen sicher alle, also das hat wirklich jeder schon mal gemacht und man nennt Zähneknirschen im Fachbegriff auch Bruxismus. Was sind denn die Ursachen des Zähneknirschens? Also wir haben im Wesentlichen 3 Ursachen. Einmal, dass irgendwas im Mund nicht stimmt, dass zum Beispiel eine Füllung zu hoch ist oder ein Zahn schief ist. Das kann zum Zähneknirschen führen. Dann versucht der Körper einfach dieses, was ihn stört, sozusagen wieder wegzumachen. Das ist relativ leicht zu behandeln, weil dann kann man einfach diese zu hohe Füllung wieder ein bisschen niedriger machen und dann ist das Problem gelöst. Das tritt vor allen Dingen auf, wenn ihr wirklich einen Zahnarzttermin habt und dann 1, 2 Tage später merkt ihr, oh, irgendwas stimmt da nicht. Also es ist eher was Kurzfristiges. Was wir auch noch haben, ist, dass Zähne sich im Mund bewegen und dann stimmt der Biss nicht mehr. Das entsteht ganz, ganz langsam und das kann dann über die Zeit auch zum Knirschen führen, aber oft auch zu weitreichenden Problemen wie zum Beispiel Tinnitus, Schwindel, Rückenschmerzen, Kopfschmerzen und den Körper stört diese Zahnstellung oder auch die Kieferstellung und er versucht durch das Knirschen das Störende wegzureiben. Und das schafft er natürlich nicht so einfach, weil die Zähne sind sehr hart. Und dadurch entsteht so ein Kreislauf, wo dann immer mehr beteiligt wird und irgendwann hast du als Patient das Gefühl, bei mir stimmt überhaupt nichts mehr. Und du weißt auch gar nicht mehr, was du machen sollst, weil du kannst es alleine nicht mehr in den Griff bekommen. Und als dritte Möglichkeit beim Bruxismus haben wir eine allgemeine Anspannung. Das heißt, dass du als Mensch einfach zu viel Stress tagsüber bekommst. Man redet da vom Rucksackmodell, also bei der Arbeit wird ein bisschen Stress auf dich ausgeübt. Vielleicht hast du auch wegen Corona jetzt Ängste oder Probleme, die Kinder und so weiter. Und natürlich, kein Mensch ist ohne Stress, wir haben alle unsere Probleme, nur jeder Mensch hat seine eigene Grenze, wie viel er verkraften kann. Und wenn das da drüber ist, dann führt das wirklich oft dazu, dass der Körper sich einfach nicht mehr erholt und verspannt ist und es zeigt sich oft hier im Gesicht, aber zum Beispiel viele haben es auch im Nacken, dass es dann so zusammengezogen ist. Und da ist es sehr, sehr wichtig, dass man versteht, ein bisschen Stress und ein bisschen Spannung ist okay. Das kann auch jeder Mensch abhaben, aber wenn es dann drüber geht, dann fängt es an, den Körper zu schädigen. Und da gibt es verschiedene Möglichkeiten, was ihr machen könnt. Zum Beispiel Sport hilft gut, die Muskulatur wieder etwas weicher zu machen. Es gibt Entspannungstechniken wie Meditation, Yoga, Tai Chi. Dann haben wir aber auch die Möglichkeit, zum Beispiel mit Massagen oder heißen Bädern diese Muskulatur wieder weich zu machen. Und da ist es immer besser, wenn ihr merkt, ich bin jetzt sehr stark verspannt, dass ihr euch wirklich ein bisschen Zeit für euch nehmt und versucht, diese Verspannung direkt wieder loszuwerden. Wenn man denkt, heute nicht, ich mache es morgen oder ich mache es übermorgen, dann häuft sich das immer mehr an und es wird dann irgendwann sehr, sehr schwierig, ohne fremde Hilfe diese Verspannung wieder loszubekommen. Also, ihr seht, Zähneknirschen kann ganz, ganz harmlos sein, es kann aber auch zu schwerwiegenderen Folgen im Körper führen. Ich hoffe, ihr hattet viel Spaß mit dieser Folge und bis bald.